Sehr geehrte Damen und Herren, bitte bleiben Sie weiterhin angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Wir empfehlen Ihnen während des gesamten Fluges im Sitzen angeschnallt zu bleiben. Dieser Airbus A319 ist mit 2 Waschräumen ausgestattet, einen finden Sie im vorderen und einen im hinteren Teil der Kabine. Dieser Flug ist ein Nichtraucherflug und das inkludiert elektronische Zigaretten. Wenn Sie später die Gepäckablagen über sich öffnen, seien Sie dabei bitte vorsichtig, da Ihr Gepäck beim Start verrutscht sein könnte. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign above you has been switched off. We highly recommend you to keep your seatbelt fastened whenever you are seated. This Airbus A319 is equipped with 2 lavatories, one at the front and one at the rear of the cabin. This is a no-smoking service and this includes electronic cigarettes. If you later do open the overhead compartments, please be careful because your luggage might have shifted during takeoff. Thank you.